Die besten Zitate, Sinnsprüche und Aphorismen von Robert Schumann. Wenn alle die erste Geige spielen wollen, kommt kein Orchester zusammen. Es kann einem nichts Schlimmeres passieren, als von einem Halunken gelobt zu werden. Licht senden in die Tiefe des menschlichen Herzens des Künstlers Beruf. Ein rechter Meister zieht keine Schüler, sondern eben wiederum Meister. Die erste Konzeption ist immer die natürlichste und beste. Der Verstand irrt, das Gefühl nicht. Eine tadelnde Stimme hat die Stärke des Klanges von mehr als 10 Lobenden. Musik redet die allgemeinste Sprache, durch welche die Seele frei, unbestimmt angeregt wird, aber sie fühlt sich in ihrer Heimat. Was schön klingt, spottet aller Grammatik, was schön ist, aller Ästhetik. Eben sehe ich, dass Ehe ein sehr musikalisches Wort ist und zugleich eine Quinte. Nur wo die Fertigkeit höheren Zwecken dient, hat sie Wert. Chopins Werke sind unter Blumen eingesenkte Kanonen. Zwischen Wissen und Schaffen liegt eine ungeheure Kluft, über die sich oft erst nach harten Kämpfen eine vermittelnde Brücke aufbaut. Spiele im Takte. Das Spiel mancher Virtuosen ist wie der Gang eines Betrunkenen. Solche nimm dir nicht zum Muster. In jedem Kinde liegt eine wunderbare Tiefe. Dissonanzen geben der Musik den schönsten Reiz, wie Schmerzen im Leben. Die Einsamkeit ist der vertraute Umgang mit sich selbst. Das ist der Fluch des Talents, dass es, obgleich sicherer und anhaltender arbeitend als das Genie, kein Ziel erreicht, während das Genie, längst auf der Spitze des Ideals schwebend, sich lachend oben umsieht. Füreinander, miteinander, nebeneinander können nicht alleine. Musik ist die höhere Potenz der Poesie. Nur erst, wenn dir die Form ganz klar ist, wird dir der Geist klar werden. Wer viel Angst hat, seine Originalität zu bewahren, ist allerdings im Begriff, sie zu verlieren. Höre fleißig auf alle Volkslieder. Sie sind eine Fundgrube der schönsten Melodien und öffnen dir den Blick in den Charakter der verschiedenen Nationen. Kritiker und Rezensent sind zweierlei. Jener steht dem Künstler, dieser dem Handwerker näher. Höre fleißig auf alle Volkslieder. Sie sind eine Fundgrube der schönsten Melodien und öffnen dir den Blick in den Charakter der verschiedenen Nationen. Die Gesetze der Moral sind auch die der Kunst. Dur ist das handelnde männliche Prinzip, Moll das leidende weibliche. Einfachere Empfindungen haben einfachere Tonarten, zusammengesetzte bewegen sich lieber in Fremden, welche das Ohr seltener hört. Erhebt euch nicht über die Regeln, die ihr noch nicht gründlich verarbeitet habt. Melodie ist das Feldgeschrei der Dilettanten, und gewiss, eine Musik ohne Melodie ist gar keine. Das Wort, spielen, ist sehr schön, da das Spielen eines Instrumentes eins mit ihm sein muss. Wer nicht mit dem Instrument spielt, spielt es nicht. Töne sind höhere Worte.
Um zu komponieren, braucht man sich nur an eine Melodie zu erinnern, die noch niemandem eingefallen ist. Das Talent arbeitet, das Genie schafft. Ohne Enthusiasmus wird nichts Rechtes in der Kunst zuwege gebracht. Nur dem nützt das Lob, der den Tadel zu schätzen versteht. Ich mag den Künstler nicht, dessen Leben nicht mit seinen Werken in Einklang steht. Die Grenze, die das Publikum flicht, zerrupft es selber wieder, sie in einer anderen Weise einem anderen darzubringen. Niemand kann mehr, als er weiß. Niemand weiß mehr, als er kann. Lerne frühzeitig die Grundgesetze der Harmonie. Spiele fleißig Fugen guter Meister. Bachs wohltemperiertes Klavier sei dein täglich Brot. Die Musik reizt die Nachtigallen zum Liebesruf, die Möpse zum Kläffen. Fängst du an zu komponieren, so mache alles im Kopf. Erst wenn du ein Stück ganz fertig hast, probiere es am Instrumente. Darf sich das Talent die Freiheiten nehmen, die sich das Genie nimmt? Ja, aber jenes verunglückt, wo dieses triumphiert. Wie unendlich groß ist das Reich der Formen? Was gibt es da noch auszubeuten und zu tun auf Jahrhunderte lang? Der Jugend sieht man manchmal gern ein zu viel nach. Aber das Beschneiden der Flügel macht Philister, man muss den unsicheren Flug zu lenken verstehen. Spiele aber immer, als hörte dir ein Meister zu. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.